Heuschnupfen ist eine Überempfindlichkeitsreaktion gegen Pollen. Für Betroffene wie Melanie ist das oft ein Martyrium. Dadurch, dass ich das auch im Winter schon habe, weiß ich nicht genau, ob es eine Erkältung ist oder ein Heuschnupfen. Wie sehr die Pollen den Menschen zu schaffen machen, muss sie jedes Jahr leidvoll erfahren. Ines Navarro ist Allergikerin. Die Frankfurterin leidet besonders unter Gräser- und Birkenpollen. Niesanfälle, Juckreiz. Diese Symptome sind typisch für eine Hausstauballergie. Entgegen ihrem Namen versteht man unter Hausstauballergie keine Reaktion auf Hausstaub selbst, sondern auf den Kot von Hausstaubmilben. Ob Milben oder doch vielleicht auf Pollen oder Ähnliches zurückzuführen ist, kann zweifelsfrei nur ein Arzt abklären. Survivor. Hey. How did they miss it? Well, Ew. Ew.